Für Eltern ist das eigene Kind etwas Besonderes. Dementsprechend möchten die meisten ihrem Kind auch einen außergewöhnlichen und seltenen Namen geben, damit es sich von der Masse abhebt. Hier sind die 8 seltensten Jungnamen, die eure Söhne noch einzigartiger machen. Luc. Luc ist die französische Version von Lucas. Übersetzt heißt Luc der ins Licht Geborene. Klingt wunderschön, oder? Wer nach einem kurzen, aber dennoch exklusiven Jungnamen sucht, liegt mit diesem hier goldrichtig. Arvid. Arvid ist ein sehr schöner männlicher Vorname, der in Deutschland bisher nicht weit verbreitet ist. Obwohl die Kombination von Klängen etwas Östliches in sich trägt, hat dieser ungewöhnliche Jungname einen skandinavischen Ursprung und bedeutet Adler im Sturm. Metaphorisch steht der Name für einen starken, ehrenvollen Mann oder Krieger. Marlon. Im englischen Sprachgebrauch ist Marlon ein beliebter Vorname, der in Deutschland aber nicht so häufig vorkommt. Schade. Marlon hat eine keltische Herkunft und bedeutet kleiner Falke. Angeblich ist der Name vom englischen Marlow oder Merlin, was Zauberer bedeutet, abgewandelt. Rasmus. Rasmus ist die Kurzform des griechischen Vornamens Erasmus. Hierzulande hört man den Namen Rasmus sehr selten, während er in Skandinavien zu den beliebtesten Jungnamen gehört und bedeutet liebenswürdig oder anmutig. Erasmus ist der Patron der Seeleute. Keno. Der Vorname Keno kommt ursprünglich aus dem Althochdeutschen und ist die friesische Kurzform des Namens Konrad. Er setzt sich aus den Wörtern Kuoni und Rat zusammen, die übersetzt kühn und der Berater bedeuten. Keno wird daher als der kühne Ratgeber übersetzt. Lev. Der kurze, aber starke Jungname Lev stammt einerseits aus dem Hebräischen und bedeutet Herz. Andererseits ist er die russische Form von Leo und bedeutet der Löwe. Außerdem hat dieser Name friesische Wurzeln und wird als Liebe übersetzt. Neljo. Schon gehört? Wir bislang auch nicht. Es ist kein Zufall, dass dieser Name auf der Liste der seltenen Jungnamen steht. Nelio ist die spanische Kurzform des Familiennamens Cornelius. Übersetzt bedeutet er das aus dem Geschlecht der Cornelia stammende. Auch wenn die Bedeutung nicht so überzeugend ist, macht die Seltenheit des Namens ihn besonders. Elian. Elian ist das männliche Pendant von Helena bzw. Elena und geht auf das altgriechische Wort Helios zurück. Die Bedeutung dieses Jungnamen ist daher sehr schön. Helios bedeutet nämlich strahlen und macht Elian in diesem Sinne zum Strahlenden und Leuchtenden. Der Name geht auch auf den römischen Geschlechternamen Aelius zurück und bedeutet auf Spanisch der von den versöhnlichen Gott Geweihte. Das war eine bunte Auswahl an seltenen Jungnamen, die man auf dem Spielplatz nicht so häufig hört. Außerdem eignen sich viele dieser Namen hervorragend für die Bildung von Doppelnamen. War ein passender Vorname für dein Kind dabei? Falls nicht, ist die Suche noch lange nicht vorbei. Wie wäre es zum Beispiel mit einem nordischen, altdeutschen oder längst vergessenen biblischen Namen? Werdende Eltern werden auf unserem Kanal sicher fündig. Lasst euch von den vielfältigen Videos bei der Suche nach dem perfekten Babynamen inspirieren.